Servus all together, it's your Lang from Bavaria. Servus miteinanner, grüßt euch wieder, euer Markus Lange aus Bayern. My prediction for the Nintendo Direct today. Meine Vorhersage von Nintendo Direct für heute. Es wird keine großartigen Neuigkeiten geben. There will be not any big new news. The maximum what we will may get is an announcement for Breath of the Wild 2. Das Maximale, was wir heute bekommen werden, ist eine Vorhersage für, oder eine Ankündigung für Breath of the Wild 2. Eventual a small trailer, eventuell ein kleiner Trailer. Yeah, Nintendo Direct, I know this was always long time ago a really big thing. Ich weiß, Nintendo Direct war vor langer Zeit immer mal irgendeine große Sache. But I must really say, I don't have my hopes up. Ich habe meine Hoffnungen nicht hochgefahren, because the last 2, 3 years, that was only disappointing. Weil die letzten 2, 3 Jahre, die waren einfach nur enttäuschend. Smaller games, Splatoon, Mario, whatever. Yeah, Mario, Splatoon is always the same. Mario, Splatoon, immer das Gleiche. Mario und Splatoon, da ändert sich nix. It's a little bit different to Zelda. Every Zelda game is different. Das ist ein bisschen unterschiedlich zu Zelda. Zelda ist immer unterschiedlich eigentlich bis jetzt gewesen. And it will be a disappointment. Es wird eine Enttäuschung sein. Don't get your hopes up too much. I know there's a lot of stories going on and prediction in September. I know 22nd of September is the release date. Ich weiß, da sind viele was gemacht worden. 22. September zum Beispiel, release date. I doubt it. I really doubt it because then we already would have something. I hope it's that year. Ich hoffe, es wird noch dieses Jahr sein. All the whistleblowers and leaks, all the whistleblowers and leaks. Sorry to say it, that was all wrong till yet. Tut mir leid, das zum sagen, aber die waren immer falsch bis jetzt. Ja, ich gehe jetzt mal den anderen Weg. Ich whistleblow and leak. It will not the 22nd of September that year. Ich gehe mal den anderen Weg. Ich leake und whistleblow. Es wird nicht der 22. September dieses Jahres sein. Prove me wrong. Okay, that was it for today. So long. Howdy, folks. Habe die Ehre. I'm getting out of here. Servus, Leidl. Pfiat eich. Habe die Ehre. Und ich bin jetzt draußen. Your Lang from Bavaria. Euer Lange aus Bayern. Servus.